Ja, grüß Gott, meine lieben Leute, zu unserem Herbstsitzwahl Frühschaftsbelung gesungen bei uns in der Ringstaffel. Janhalt, darf ich euch alle dazu begrüßen. Ein besonderer Gruß gilt natürlich unseren Patenkind, den dramatischen Club. Helmut, schön, dass du da bist. Sowie eine Abordnung vom Trachtenfeld der Ringdaler Littenau und von der Littenauer Stummhose. Hans, schön, dass du dabei bist bei der Sitzwahl. Und natürlich ein besonderer Gruß gilt unseren Ehrenmitgliedern, der Senf Christa und den Heinz Kübel. Ja, unsere Herbstsitzwahl ist eine traditionelle Veranstaltung seit 19 Jahren. Nächstes Jahr haben wir ein Jubiläum, wo wir miteinander zusammensitzen können, miteinander natürlich eine Brotzeit machen, einmal von Bier nehmen und natürlich eine schöne Musik und einen Gesang zuhören, wo natürlich das Herz ein wenig höher geschlagen hat. Ich bin jetzt die Woche wieder Abgeordneten in Berlin gewesen, auf Einladung von unserem Abgeordneten Peter Aumer, und ich sage euch eins, es wisst man oftmals gar nicht, wie schön das ist in unserem Bayernland, wie gemütlich das bei uns noch zugeht. Man grüßt sich noch, man kennt sich noch. Und das Essen und das Trinken schmeckt bei uns wesentlich besser, weil um die Preise. Ja, um natürlich so eine Veranstaltung durchführen können, haben wir natürlich wieder verschiedene Musik- und Gesangsgruppen eingeladen. Jetzt hat es gerade schon gehört, die Trachtenkapellen Ringsburg Stamm. Schön, dass ihr da seid. Dann ist mit dabei, haben wir besonders gefreut, der Hutmacher Dreigesang vom Landkreis Landshut. Schön, dass ihr auf dem Weg zu uns gefunden habt. Und im Frühjahr haben wir ein Hackbrett-Trio dabei gehabt. Und jetzt seht ihr die Volksmusikanten, die vermehren sich. Jetzt haben wir schon ein Hackbrett-Quartett. Schön, dass sie uns auch mitgespielt sind. Und dann darf ich auch noch den Hubertus Berger begrüßen, weil uns heute auch wieder 2 Geschichten vortragen wird. Ja, jetzt möchte ich euch schon fragen, wer von euch war schon mal auf einer Sitzwahl? Haben wir einen, wenn er nicht auf einer Sitzwahl gewesen ist? Bist du schon auf einer Sitzwahl gewesen? Bist schon gewesen? Also du weißt, was drauf zugeht. Aber jetzt singen wir mal ein Lied, weil es schon gemütlich ist, was sich alles so ergibt an einem Abend. Ich habe ein paar Liedtexte ausgedruckt, da können wir alle schön miteinander singen, dass ihr gerade einmal bloß zuhören könnt, sondern auch aktiv mitmachen könnt. Da habe ich ein paar Lieder ausgedruckt, wo wir miteinander singen. Und da fangen wir jetzt gleich an mit dem Lied Jesus Leid, ein Gitzer Musik. Jesus Leid, hey, gibt's a Musik, bei der Wirt dem auf der Reim. Kommt's für alle, da wird's lustig, keiner darf daheim bleiben. Kommt der Schwager und der Vetter, große Leute sind auch dabei. Selbstverständlich hinter jeder, zu zweit biegt sein Bein.
haben halt ihren großen Tag. Kommen tanz mit Weih und Kinder und kein Kreuzergeld im Sohn. Wunsch wir Handler, Praxen, Drogen, sind natürlich Häusern da. Der Mesner und der Tautengrober ging er nicht um. Und die Mäuler und die Baumer kommen am in Sonntagsgrund. Kipf haben sie bei gelbe Raume, aber sonst sind's gut beieinander. Und der Kirche und seine Bayerin kommen am in langsam Schritt. Ja, sogar der alte Heidi, der hat Hallo mit. Die Trompeten spielt der Mucki und der Sepp das Klarinett. Er wird sauber mit sein Bugi, wer geht auf sein Zimpelbrett. Der Schullehrer kratzt die Geigen und der Boden schlagt die dir. Und der Schöne zieht sich an, bloß den Bumpradon. Alles taugt geil, Polka tanzen, alles schnauft und alles schwitzt. Heut schau ging er im Franzen, Mäudler sind schon ganz der Hitz. Burme schreien vor lauter Jusen, schon als wei die Böden stier. Und so geht die ganze Gaude fort bis in der Früh.
wer mir um meine Schwarzen was tut, das ist ein rechter Flix bei meinem Hut. Wer mir um meine Schwarzen was tut, das ist ein rechter Flix bei meinem Hut. Da freut man sich, dass man seinen schwarzen Teufel endlich hat. Da kann man dann schlappen, der Hamperer von der Stroh. Da freut man sich, dass man seinen schwarzen Teufel endlich hat. Da kann man dann schlappen, der Hamperer von der Stroh. Wer mir um meine Schwarzen was tut, aber Brüder, dem geht's nicht gut. Wer mir um meine Schwarzen was tut, aber Brüder, dem geht's nicht gut. Den stecken die eine in Todelgrün mit dem Schopf, bis dass er mein Schwarze geht aus dem Kopf, den Tropf. Den stecken die eine in Todelgrün mit dem Schopf, bis dass er mein Schwarze geht aus dem Kopf, den Tropf. Ich krieg mit meiner schwarzen Ruhe, so sauber ist vom Kopf bis zum Schuh. Ich krieg mit meiner schwarzen Ruhe, so sauber ist vom Kopf bis zum Schuh. Jetzt muss ich ins Kammer dir Spirit zu, so haben wir dann ihr mein Schwarze und zur Ruhe. Jetzt muss ich ins Kammer dir Spirit zu, so haben wir dann ihr mein Schwarze und zur Ruhe. Ja, meine lieben Leute, da glaube ich, habe ich euch nicht wieder zu viel versprochen. Lauter gute Musikanten, Sänger und Musikantinnen, weil heute natürlich euch den Abend verschönern werden. Die Sitzwahl oder der Horgarten ist eine ganz lange Geschichte. Ursprünglich natürlich entstanden zur kalten Jahreszeit, wenn die Leute beieinander geguckt haben und ja, weil es noch keinen Fernsehen nicht gegeben hat und kein Internet, da hat man natürlich dann seine Zeit vertrieben, indem man miteinander gesungen und das gespielt hat. Und da habe ich jetzt eine schöne Geschichte über den Horgarten gefunden, weil ich euch vortragen werde. Und wenn es das lässt, dann wisst ihr, dass früher genauso gewesen ist wie heute. Bloß heute wird die ganze Veranstaltung aufgezeichnet. Da darf ich natürlich auch einen Wolf Schertler begrüßen, weil uns natürlich ehrenamtlich jetzt mittlerweile schon die 3. Veranstaltung dokumentiert und auch durch Veröffentlichung im Internet ermöglicht, dass natürlich auch Leute heute keine Zeit nicht gefunden haben, aber gemeint haben, was anderes war besser, Zähler machen können, wenn sie dann ins Internet sehen, was versammelt haben. Wolf, vergelt's Gott, dass du uns die Dokumentation über unsere Veranstaltung machst. Ja, da war gut. Die Vereine haben bei uns am Land einen ziemlich guten Zusammenstand. Man trifft sie öfters im Verein zum gemütlichen Beisammensein. Jetzt sind sie zum Huberball hinauf, geh, zirk für unseren Sitzwall auf. Der Paul, der sich auf das versteht, sagt, dass die Sache in Ordnung geht. Er trommelt ein paar Gruppen zusammen, verhandeln und schon steht das Programm. 2 Wochen später steigt das Fest. Zuerst kriegt der Vorstand, begrüßt alle Gäste. Vereine aus der Nachbarsgemeinde, der Bürgermeister kommt allein. Der Landrat alles applaudiert, ist leider heute indisponiert. Dann geht der Paul auf die Bühne hinauf und sagt, jetzt drehen gleich Trachtler auf. Die stehen draußen vor der Tür, da meldet sich der Vereinskassier. So kommt mir da keiner rein, ab 10 ist erster Eintritt frei. Der Paul erklärt ihm lang und breit, die zahlen nichts mehr, die bleiben heut. Der will das zwar nicht recht verstehen, lass aber trotzdem reingehen. Dann ist der Pauli wieder dran, er sagt die nächste Nummer noch. Ein Männerdreiecksang bringt ein Stück und hinterher kommt Blasmusik. Eine Stummmusik, eine Jodlerin, Mucksmeisel, Staat, packt alles drin. Auf einmal blärt Bedienung laut, wer hat denn einen Schweinsbraten bestellt mit Kraut?
Von hinten rührt sich einer gleich. Du Totschen, halt einmal den Mal. Der Pauli liest mit viel Humor zwei selber strickte Verse vor. Da fällt am Vorstand plötzlich ein, Beleuchtung müsste anders sein. Er geht zum Schaltkasten aus, schon gingen alle Lichter raus. Der Pauli meint, kennt es mir wohl voran, wie ich da jetzt lesen soll. Doch bald geht's wieder im Programm, wo Trachtler noch einen Auftritt haben. Der Max ruft, das geht nicht heut, die werden unsere Würstel kalt. Gut, sagt der Ball, was liegt schon dran? Hören wir uns zuerst einen Dreigsang an. Zuletzt kommt der Trachtler, na ist aus und das Publikum geht, gibt voll Applaus. Die Leute sagen, schön war's und gar nicht steif. Man sieht halt wieder, life is life. So, und bevor das dann wieder weitergeht mit der Trachtenkapelle Ringsburg Stamm, werden wir heute mal wieder miteinander ein Lied singen. Ja, was ist heute für ein Tag? Und da hat sich nämlich ganz einfach, ich sag's euch vor und es singt es nach. Und wer das schon wieder vergessen hat, ist auch nicht schlimm, der schaut einfach in Zettel an, da steht dann alles drum. Also, werden wir es leicht hinbringen, wie gesagt, ich sing vor und es singt nach, dann wird es eine saubere Geschichte sein. Was ist hei für ein Tag? Hei dies wo und da. Hei dies Gnädel da. So alle, wenn alle doch Mund doch Gnädel doch wäre, dann waren wir lustige Leid. Wenn alle doch Mund doch Gnädel doch wäre, dann waren wir lustige Leid. Was ist hei für ein Tag? Hei dies Dienstag. Hei dies Nudeltag. Wenn alle doch Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag wäre, dann waren wir lustige Leid. Wenn alle doch Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag wäre, dann waren wir lustige Leid. Was ist hei für ein Tag? Hei dies Mittwoch. Hei die Strudeltag. Wenn alle Tag Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag wäre, dann waren wir lustige Leid. Wenn alle Tag Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag wäre, dann waren wir lustige Leid. Was ist hei für ein Tag? Hei dies Donnerstag. Hei dies Fleischtag. Wenn alle Tag Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag wäre, dann waren wir lustige Leid. Wenn alle Tag Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag wäre, dann waren wir lustige Leid. Was ist hei für ein Tag? Hei dies Freitag. Hei dies Fasttag. Wenn alle Tag Montag, Gnädeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag, Freitag, Fasttag wäre, dann waren wir
wieder da. Heidi Sams da. Heidi Stahl da. Wen alle doch Montag, Edeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag, Freitag, Fasttag, Samstag, Zahltag wäre, dann war mir lustige Leid. Wen alle doch Montag, Edeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag, Freitag, Fasttag, Samstag, Zahltag wäre, dann war mir lustige Leid. Was ist hei für da? Heidi Hund da. Heidis Lumpen da. Wen alle doch Montag, Edeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag, Freitag, Fasttag, Samstag, Zahltag, Sonntag, Lumtag wäre, dann war mir lustige Leid. Wen alle doch Montag, Edeltag, Dienstag, Nudeltag, Mittwoch, Strudeltag, Donnerstag, Fleischtag, Freitag, Fasttag, Samstag, Zahltag, Sonntag, Lumtag wäre, dann war mir lustige Leid.
Lehm und Stern. Elektrisch werden Kinder gemacht, elektrisch auf Waldwerk geschafft. Wenn einer 80 Jahre hat und noch nicht sterben mag, dann wird er am Ende noch elektrisch der Ring. Geht man in ein feines Hotel, fährt man elektrisch schnell. Am ersten Stock auf geschwind, elektrisch wärst fein bedient. Elektrisch werden Stiefel putzt, elektrisch die Haare gestutzt. Und die Hausmadel, die lieben, kannst elektrisch passieren. Ist einer was Schlimmes passiert, dass er geschwollenes Beicherl kriegt. Sie studiert Tag und Nacht, wer hat mir das Botschaft gemacht? Leicht man's elektrisch an, sieht man's von der Weiden schon. Wer von uns drei der Rechtvater wird sein? Elektrisch ist eine Geschichte, elektrisch wird alles ins Gericht. Elektrisch geht Molkerei, weil die Kirche modern dann sei. Elektrisch molkt's Finanzamt leid, also dass jeder schreit. Und ein elektrisches Hirn kostet in Amerika kriegen. Elektrisch ist eine Geschichte, elektrisch ist alles gleich Gericht. Elektrisch wird's wieder schlamm, elektrisch wird Würstel warm. Kommunis sind da lieb und treu, besonders für die Weiberlei. Wenn einer nimmer kann, steckt das elektrische an. Und darf man eine Frau sein, dass bei uns nicht alles elektrisch geht, ganz kippen wir nicht mehr davon. Stellenweise ist es was hilfreich, aber wenn wir beieinander sitzen, da braucht man wirklich für eine elektrische Weitergabe nicht höchstens ein Licht und das klang uns dann schon. Ja, unsere Gruppen, wenn man so schaut, von Landshut, von Rendsburg, ja, sogar von Schweitenkirchen, haben wir wieder weit von Straat. Und wo mich besonders freut, die Musikanten und die Trachtler, die halten zusammen. Wenn man jetzt sagt, der Vorbach hat Reichsamt und der Trachtenverein gibt es Kirche, ein angeschlossen vom Isargau. Das ist ein Zusammenschluss von Trachtengau, von Minge bis dann auch in den Landkreis Landshut rein, hat es an die 50 Trachtenvereine, gell? Die wir jetzt, also, Bei Isargau? Isargau, ja. Ja, 60 Jahre. 60 Jahre. Dann haben wir ja, in Oberpfalz zwei Gauverbände, der Rendsburg Stamm ist angeschlossen beim Gauverband Oberpfalz. Da ist die zwei Vorsitzende mit dabei. Der erste Vorsitzende, der Erich Teuerl, war dazu gleich auch stellvertretender Landesvorsitzender vom Bayerischen Trachtenverband. Und der Max, der zweite Vorsitzende. Dann sieht man mal, beim Musikspielen macht man gleich die ganzen Vereinsgeschicke aus. Ja, und dann gibt es den Stammring Staff. Wir haben angeschlossen vom Oberpfälzer Gauverband. Und dann sieht man mal, bayernweit haben wir da miteinander verbunden. Bayernweit schließt man Freundschaften. Was Schönes gibt es ja gar nicht als ein Trachter zum sein. Und überall im Fleckerl Bayern hinzukommen und dann Leute zu kennen. Und wenn man es braucht, dann können wir es auch gleich angefahren. Weil heute bei uns in der Jankl. Ja, schon erwähnt worden, in Berlin haben wir uns ein bisschen über die Politik informiert. Ja, und nächstes stehen der Kommunalmann wieder an. Heute ist er nicht da, unser Bürgermeister, der hat sich nicht entschuldigt. Aber weil wir so viel über Politiker gehört haben die Woche, habe ich gleich eine Geschichte rausgesagt, was halt der Politiker. Dann
dann sieht man, was so ein Politiker für ein schweres Leben hat. Das ganze Jahr gibt er eine Ruhe. Die anderen reden und er hört zu. Das Regieren schaut oft so einfach her, in Wirklichkeit ist es sakrisch schwer. Sagt er ja, gegen Steuern auf, sagt er nein, dann hält der Fortschritt auf. Es ist ganz wurscht, wie man entscheidet, man braucht allweil ein paar Leute. Darum lasst es auch auf gar nichts ein, kassiert jeden und hält sie mal. Ist Zeit noch und kommt die Wahl, dann ändert sich das auf einmal. Er das ganze Jahr nicht rührt, gegossen am Schlag weggeschmiert. Nur seine Partei hält alles zusammen. Die anderen, die bloß Pläne haben, die bringen über Volk und Land nichts anderes als Verdruss und Schand. So rennt er und haut die Gegenpartei mit Temperament in die Pfanne rein. Der Wähler Herz und hebt sein Glas. Respekt, der Mutter traut sie was. Ein Sicher braucht man sonst ins Gefällt. Und deswegen haben sie ihn wieder gewählt. Jetzt ist er zufrieden und gibt keine Ruhe, kassiert die jeden und hört wieder zu. Ja, und weil es schon so gut gegangen ist, singen wir da miteinander wieder ein Lied miteinander. Tratzblatt um. Da hat man dann das Lied, was braucht man auf einem Bauerndorf, was braucht man auf einem Dorf. Haben 3 Strophen, das glaube ich, bringen wir miteinander zusammen. Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Ein Pfarrer, der sie singt, ein Glocken, die sie klingt, ein Mesner, der sie leiten kann, ein Schulmeister, ein braven Mann. Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Ein Müller, der recht malt, ein Fuhrmann, der recht alt, ein Bayerin, die vernünftig ist, ein Gockelhahn auf jedem Mist. Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Ein Hund, der wacker bellt, ein Beil voller Geld, ein Maurer, der einen Anwurf macht, der länger heut als überall. Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf? Was braucht braven Bauerndorf, was braucht braven Dorf?
Heirat, das muss eine sein. Die darf nicht zu viel essen und trinken kein Wein. Vom Bier muss am grausen, sonst kann's nix da hausen. A Geul muss haben und a Haus, sonst wird aus der Heirat nix draus. A Geul muss haben und a Haus, sonst wird aus der Heirat nix draus. Ein Kaffee will's mir trinken, die schlagert's Maus tot. Dafür kann's ja essen, ein Schwarzstück Brot. Ein Zucker vernaschen, das Geld stehlen aus der Taschen. So wenn's es macht, mein Weib, ich jagert's davon und das gleich. So wenn's es macht, mein Weib, ich jagert's davon und das gleich. Und wenn wir auf die Nacht davon Wirtshaus heimgehen, der Stiefelzieher muss schon in Bereitschaft da stehen. Sie muss mich nimmer beim Handel, muss mir rausziehen mein Quantal. Mein lieber Mo muss ich noch sagen, geh, lass dir's bitte nicht drum. Mein lieber Mo muss ich noch sagen, geh, lass dir's bitte nicht drum. An Mittwoch ist Mutter und nicht zum Austod, sonst leidet der Beinteigsel der Stand der Not. Sie muss mich herzen und küssen, von der Liebschaft muss wissen, ja mit der Zeit wird man alt, wo man der Spaß auch nimmer gefällt. Ja, mit der Zeit wird man alt, wo man der Spaß auch nimmer gefällt. Und möcht's für die anderen an neumodisch kommt, so sag ich, bleib gescheiter, nimmer besten Ton. So leben wir in Freuden, Leid werden uns beneiden. Jetzt brauchen die bloß so ein Weib, noch freit mit die Heiraterei. Jetzt brauchen die bloß so ein Weib, noch freit mit die Heiraterei. Ja, so kann's dir gehen mit der Heiraterei, gell, wie die Harbecker gerade gesungen haben. So, grüß Gott beieinander. Ich habe heute mein dickes, großes Buch dabei. Ja, das riesige, große, dicke Buch, das kennt man anderweitig auch noch in anderer Form. Für alle die Bibelfest haben und fleißig in die Kirche gingen, steht Alpha und Omega drauf. Und wer ein bisschen die bayerische Lyrik verfolgt und die bayerischen Geschichten, da hat es einen Schreiber gegeben, den Michael Eber, der hat die bayerische Weltgeschichte geschrieben. Die Sarah und der Abraham, eine Ewigkeit keinen Nachwuchs haben, war für die zwei harter Test, vertraut haben sie und halten drauf fest. An dem, wo Gott die zwei verheißt und liebe Kinder von der Magd, weil sie ja der Ischers blockt und eigentlich vom Alter her kriegt er gar keine Kinder mehr. Als Hagar dann den Wurm geboren, ist sie darauf immer eitler geworden. Sie hat sich mit der Sarah gestritten und die hat nicht länger mehr erlitten. Und sich beim Abraham beklagt, worauf der nur ganz lässig sagt, das hast du selber zu beschreiben. Du wolltest ja nicht so geduldig bleiben. Ja, und schließlich ist das Wunder geschehen. Die Sarah schwanger und kriegt Wehen. Sodass am Ende hat ihre Klage, sie bringt zur Welt den Isaak.
wiederum langer Frist ein Zwillingsvater geworden ist. Und Jakob dann, wer hätte es denkt, haben die Frauen 12 gesunde Burme geschenkt. Doch hat der Kerl eins nicht bedacht und so einen Riesenfehler gemacht. Er hat den Josef stets verhätschelt, einen Mantel geschenkt, ein Backerl tätschelt und selbst den Herrgott schenken's Mensch, denn der lässt ihm in Zukunft sehen, dass Sonne, Mond und Stern sich eines Tages verneigen werden. Vor ihm und sich so unterwerfen, das hätte er wohl nicht sagen dürfen. Denn ab dem Zeitpunkt ist ja klar, am Sepp niemand mehr gut zum Sprecher. Ja, meine lieben Leute, jetzt kommen wir langsam zur Pause. Da könnt ihr euch fest verdrehen. Wenn wir Raucher dabei haben, die Kinder rauchen, jetzt könnt ihr euch was zum Essen bestellen. Und jetzt könnt ihr da gescheit ratschen. Ich habe gerade schon meine eigenen Leute, mein Oberzahn schimpft, pass aber gerade so ratschen kommen. Da ist ziemlich ein Gute. Ehrlich, hey, kann was der Lauber mal mit dem Winker. Hier, gehen wir langsam in Pause. Ja, und in der Schule will der Lehrer auch, will, dass die Kinder Instrumente lernen. Hat der Schullehrer mal gesagt, der Lehrer, was Kinder, was möchten für Instrumente lernen? Dann hat der Maxl ist aufgestanden, da sagt der Lehrer, am liebsten wollen wir der Pausen gehen. In diesem Sinne spielen uns jetzt Trachtenkapelle Ringspurstamm in Pause rein und in der Pause hinten auch gehen unsere Mitglieder durch und sammeln für die Musikanten für Benzingeld, weil es ist immer selbstverständlich, darum kann ich es nicht so oft betonen, wir haben einen Wirt, der für die Musikanten auch was überholt, weil er eine Brotzeit gibt und das ist viel Gold wert. Drum bleiben wir es dem Wirt auch wieder kennen, da wir essen, da wir trinken, bringen wir ein Geschäft, weil ein sichern wird, man muss sich halten, weil musikantenfreundlich ist. Immer wieder Wirtschaften spielen zu. Und was hat man davon, wenn man dann gute Musikanten hat, aber nein, jetzt mehr, weil wir spielen können. Darum haben wir unseren Wirt zur Frau und sollten wir auch unterstützen. Und jetzt hören wir sie, freuen wir sie auf ein schönes Stückchen von der Trachtenkapelle.
Ja, bevor der Tobias Reden wieder anfängt, singen wir lieber schnell eins miteinander. Ein Lied, ich glaube, ihr kennt es, das weiß oft. Und viele kennt es sind im Habern. Wer den Text nicht so gut weiß, der ist immer dran. Die sei, wenn du weißt, kennt es sind im Habern, dann wollen wir da ganz laut Habern hören. Laut sich noch, die können schwagern. Und da brauchen wir einen lauten Schwagern. Also, wo sind sie? Im Habern. Und wem kehren sie? Schwagern. Wird schon. Und 1, 2, 3, 3.
Wunder, immer wieder nach Niederdorf. Niederdorf, lasst man uns wieder ins Grein. Grad zwingt der Würstchen von Haselbach, Haselbach. Müsst man heut gar so viel Leid. Grad zwingt der Würstchen von Haselbach, Haselbach. Müsst man heut gar so viel Leid. Haben wir schon Menschen gehabt nach der Wahl, nach der Wahl. Haben wir's gehabt, grob und schön. Grad mit der Würstchen von Haselbach, Haselbach. Muss uns heut gar so schlecht gehen. Grad mit der Würstchen von Haselbach, Haselbach. Muss uns heut gar so schlecht gehen. Oft sind wir schon bei ihrem Fenster gewesen, Fenster gewesen. Haben sie uns oft nur davon gekauft, weil heut die Würstchen von Haselbach, Haselbach, allweil von uns noch kein traut. Weil heut die Würstchen von Haselbach, Haselbach, allweil von uns noch kein traut. Kraft haben wir, nur haben wir Stricksen gekriegt, Stricksen gekriegt. Was müssen wir auch noch alles treiben? Zwingt der Würstchen von Haselbach, Haselbach, wenn wir den Tier mal gleich. Zwingt der Würstchen von Haselbach, Haselbach, wenn wir den Tier mal gleich. Ja, meine lieben Gäste, die 6 Wochen lange Sommerferien herum. Und jetzt ist am Dienstag die Schule wieder gegangen. Und die Schule ist für eine lange Zeit. Und die lange Zeit immer noch nicht selbstbündig, sondern wenn man einen Grauen vorstellt, da kommt aber die Mama oder der Papa und müssen dann das von der Lehrerin anhören, was der Bau falsch macht, aber für Blödsinn macht. Und das Ganze wird dann in Elternsprechstunden durchgeführt. Weil es Schule gegangen ist und jetzt am Schuljahresbeginn dann schon wieder die ersten Elternsprechstunden angingen, haben wir gedacht, ich erzähle euch einmal was in dieser Elternsprechstunde so abläuft. Ein Zwiegespräch zwischen Lehrer und der Mutter. Ja, kommen Sie nur herein, liebe Frau. Ich weiß Sie nicht, um welchen Schüler geht es denn? Ja, ich war da, weil er mein Cola-Kurti. Ach du lieber Gott, wegen den Kurtel. Ja, wieso sind Sie jetzt da so erschrocken? Ist was mit dem Kurti? Liebe verehrte Frau, seien Sie mir nicht böse, aber so ein Kind hatte ich noch nie in der Gasse. Noch nie? Ja, warum noch nie? Darf ich offen sein? Ja, freilich. Sagen's, was zum Sagen ist. Zwecks dem bin ich ja da. Entschuldigen Sie bitte, wenn ich so direkt sage, aber der Kurt ist auf Deutsch gesagt ein Saufratz erster Güte. Seine Verhaltensweisen sind mehr als auffällig und geben Anlass zum schlimmsten Bedenken. Herr Wussesson, wenn ich Ihnen sage, nur eines von vielen unzähligen Beispielen. Neulich sollten die Kinder ihr Lieblingsspielzeug zum Sachkundeunterricht mitbringen. Und wie kommt der Kurt mit einem Kondom in der 4. Klasse? Ach so, ein Schlawiner. Schlawiner, so locker würde ich das nicht sehen.
Das Schlimme am Ende kommt noch. Auf meinen Tafel hin, weil er so unappetitlichen Artikel mitgebracht hatte, entgegnete er, mein Lieblingsspielzeug ist ja eigentlich unser Apfelbaum, weil da kraxle allweil umeinander, aber der war mir zu schwer. Darum habe ich Papa sein Lieblingsspielzeug mitgebracht. Das habe ich aus seinem Nachkastel. Da sind so noch mehr Luftballons drin, sogar schwarze. Natürlich große Gehole in der Gasse und ich wusste kaum mehr, wie ich reagieren sollte. Also na, der Kurti, schauen ihn gerade an. Er ist ja allerweil schon ein wenig Treib auf. Sehen Sie mir nicht böse, aber das ist kein Treibauf, sondern ein verkommenes Subjekt. Auch die Witze, die er ständig erzählt, die werde selbst ich noch rot. Es geht immer nur um das eine. Und wo noch? Ja, ich sage nur 6. So ein Lauser. Von wegen Lauser, das ist ein viel zu harmloses Wort für dieses vulgäre Kind. Neulich hat er in der Religionsstunde in unserem Pfarrer einen Witz erzählt. Ich sage Ihnen, Hochwürden war erschüttert, weil der Witz so versaut war. Und weil er ihn nicht kapiert hat. Ja, mei, der Pfarrer. Also das mit dem dreckigen Witz, das hat er von seinem Vater. Der hat auch den ganzen Tag nur einen Sauschmatz drauf, einen richtigen Schweinewin. Ach was. Wenn es einer sagt und unter uns gesagt, ein Dreckbär hoch 3. Sie scheinen ja nicht gerade die beste Meinung von ihm zu haben. Ich bin froh, wenn er in der Arbeit ist, dann brauche ich sein dummes Gefries nicht den ganzen Tag anschauen. Nun ja, das ist Ihre Sache. Mir geht's um den Sohn und nicht um den Vater. Was ich mich schon über dieses Kind aufgeregt habe. Seine Unterrichtsbeiträge sind ausnahmslos völlig unqualifiziert. Wie das? Nun, ich habe zum Beispiel unlängst im Fach Mathematik die Division erklärt. Na ja, also ein Kind hat natürlich fürs Militär noch kein Interesse. Nein, nicht die militärische Division, die rechnerische. Das Teilen von Zahlen. Auch so nach dem Motto 8 geteilt durch 4. Genau, auf jeden Fall gab ich den Schülern folgendes Beispiel aus dem Familienleben, um das Ganze ausschaulicher zu machen. Wenn ihr am Sonntagnachmittag Besuch habt und insgesamt zu 5 seid und die Mama hat am Samstag einen Kuchen mit 15 Stücken gebacken, wie viele Kuchenstücke bekommt jeder? Was glauben Sie, was er antwortet? 3 halt, von wegen. Folgendes sagt er unter den Gelächter der Klasse. Wenn wir einen Besuch haben, dann kann es nur der Onkel Xaver mit der Tante Fanny sein, weil mit allen anderen Verwandten sind wir jetzt gekriegt. Tante Fanny hat Zucker und darf keinen Kuchen essen und einen Diätkuchen machen wir extra wegen derer auch nicht. Und darum vergummen sie den Onkel Xaver auch keinen. Also sind wir nur 3 und darum kriegt da jeder so viel, das es langt. Obwohl der Papa normal zum Frühstück schon 3 hinten Haut hat. Das ist doch keine Art und Weise. Das hätte den Kurti gar nicht zutraut, dass der so schlagfertig ist. Aber dass sein Vater dermaßen verfressen ist, das kann ich nicht bezeugen. Das sieht man schon weiten, der hat einen Wahnsinnsranzen zum Fürchten. Denn wenn es einmal reißt, dann darf ich mich nicht wundern. Also ich muss mich doch nur wundern. Stört Sie das nicht, wenn der Kurt solche Dinge öffentlich herumerzählt? Wie wo? Das kann ruhig jeder wissen. Naja, ich weiß ja nicht, aber wenn Sie meinen, aber das größte Trauerspiel sind seine Noten. Wenn es so weitergeht, wieder nicht versetzt. Mathematik 5, Deutsch 5, sogar in Musik gerade noch 4. Beim Vorsingen des Liedes Hoch, was kommt von draußen rein, gab er keinen Lauf von sich. Als Begründung führte er an, er wollte kein Sänger werden, sondern Rapper oder Henker. Notfalls auch Frauenarzt. Er schau an, Frauenarzt, nachher die Weiber anschauen, wie das sein Vater. Also, liebe Frau, ich bin einigermaßen bestürzt. Ich finde Sie nehmen die Sache etwas zu leicht. Mei, ich kann es eh nicht ändern. Na, und in der Grundschule könnte man meines Erachtens schon noch etwas ändern.
Auch im Freizeitverhalten. Im Freizeitverhalten wie das. In Deutsch hatten wir das Aufsatzthema. Ein Fahrradausflug mit meinem besten Freund. Ich dachte, ich fahre in Ohnmacht, als ich kurz aufsatzen las. Jetzt möchten sie mich aber neugierig, was hat er denn nachher geschrieben, der Kurti? Nur einen Satz, und zwar, mein bester Freund ist mein Computer und dieser kann nicht Fahrrad fahren. Das war's. Eine solche Arbeit kann ich nur mit ungenügend benoten. Das haben Sie sicher Verständnis. Nur freilich, das gehört sich ein Sechser und aus. Das schaut ihm gar nicht den Fürchterl. Hauen Sie ihm nur eine, die Sechser. Umso mehr, umso besser. Ja, aber das ist schon klar, dass er dann die Klasse wiederholen muss. Das schaut ihm auch nicht. Und wie es heißt allweil so schön, der Apfel fällt nicht weit vom Baum. Sein Vater sagte immer, die 4 schönsten Jahre in seinem Leben waren die 6. und die 7. Klasse. Und mir ist ja das sowieso wurscht. Was geht mit der Banker an? Ich bin schockiert, das kann doch als Mutter nicht völlig egal sein. Ich bitte Sie. Ich bin ja nicht seine Mutter. Der Kurt ist der Sohn von meiner Nachbarin. Und weil seine Mutter immer so angibt mit ihm, wollt ihr mal aus erster Hand wissen, wie es ausschaut. Und was wir heute gesagt haben, das hat mich so richtig gefreut. Denn wenn ich anfange mit ihrem lieben Kurterl, der werde ich was erzählen. Vergelt's Gott und Dankeschön für die Auskunft. Ja, in der Schule schafft man natürlich Grundlage für spätere Leben. Andere lernen was Gescheites und haben da einen Haufen Geld. Andere, wenn sie ihren Laptop durchfretten. Aber wir haben wenigstens Zuhörer, soll es uns nicht lange, können sie aber in der Ringsbach-Domstaffel sitzen und singen, alles geht vorüber, alles geht vorbei. Keiner wirft was in den Hut rein, an das geschert die Leute. Aber jetzt sind wir miteinander wieder das Lied, Herr Wirt, was sind wir denn schuldig? Herr Wirt, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Herr Wirt, ja, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Leben wir lang, so werden wir alt, sterben wir bald, sind Schulden zahlt. Herr Wirt, ja, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Frau Wirtin, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Frau Wirtin, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Essen, trinken, halt uns gesund, aber zahlen bringt uns am Hund. Frau Wirtin, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Hey Wirtslein, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Hey Wirtslein, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Schaut so brav auf eure Gäste und schaut vor, dass Säun vergisst. Wirtslein, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht. Hey Wirtslein, was sind wir denn schuldig? Aber zahlen wir nicht.
So, der da war schuld. Wisst ihr alle, was das ist, ne? Ein Apfel. Aber damals war es der im Paradies, der die Verheißung hieß. Als Gott der Herr die Welt hat geschaffen, mit Vögeln, Nilpferd und Giraffen, hat er gewiss an was Besonderes gedacht. Als er einst den Menschen. Gut soll er sein, und da war's recht. Doch mein Scheißkind, er die Weiber schlecht. Weil kaum hat sie den Apfel gesehen, war's um die Eva auch schon geschenkt. Von weit her eine süße Stimme, sagt Eva, schau zu mir, unser Kind. Ich zeig dir was, das ist echt toll. Tönt's leis und ganz geheimnisvoll, dass sie was zum Probieren hätt. Apps, wo noch keiner vor gegessen und worauf die ganze Welt besessen. Ein Apfel, lecker, echter Hit. Und nimm für den Adam auch gleich einen mit. So mit dem Obstkorb ausgerüstet, sie sich dann laut vor ihrem Mo gebrüst. Jetzt wär mir gescheit, da wirst du schauen. Brauchst nimmer auf den Herrgott bauen. Auf keine seiner Regeln hören, weil wir jetzt immer schlauer werden. So rar der Obstkorb auch er ist, so schnell verputzt gewesen ist, bloß hat's die zwei nicht wirklich genutzt. Sie haben schnell gemerkt, das war echt blöd, mit der Schuld geht's jetzt nicht. Mit Gott so durch die Gegend schlendern, ich mein, da muss sich wohl was ändern. So nackert durch den Garten zu rennen, um eine Sünderin zum Erkennen. So hat der Adam mit Bedacht aus Bladeln sich ein Leibrock gemacht und so sein Blöße leicht verdeckt. Auch hinter einem Busch hat er sich noch versteckt. Als Gott am Abend fragt, was sei, tut der bloß feige auf sein Weih. Sie ist an dem Schlamassel schuld und auch die gute Eva spült ein Unschuldslamm. Sie braucht nicht lang und teilt mit Nachdruck auf die Schlange. Sie ist das Queen, meint's ungeniert. Das Mistviech hab ich grad verführt. Und Gott, der alles weiß und sieht, sagt traurig leid, das geht vor Gericht. Als Konsequenz, dass ihr so gesündigt, wird euch das Mietverhältnis kündigt. Vom Garten Eden, sagt jetzt hinaus, baut euch halt woanders draus der Haus. Auch wenn mich das ganz schrecklich schmerzt, das Paradies, das hat sich jetzt gewaltig verschärft. Auch später deren Kindeskinder waren allesamt ganz arge Sünder. Selbst Ehebruch und Hurerei. Auch Mord und Totschlag war dabei. Doch Gott in seiner großen Gnade
für uns einen Plan zur Rettung hat. Ihr kennt die Botschaft, gar keine Frage, von Jesus und vom Weihnachtstag. Jedoch das ist eine andere Geschichte und somit auch ein neues Gedicht. Christus Kreuz nur ich nicht China, seit ich hingehe zu der Lina, seit mir's Dirndlis bekannt, jagt mich der Hund, das ist er schon. Seit mir's Dirndlis bekannt, jagt mich der Hund, das ist er schon. Ja, mit wem ist der Kreuz? Mit der Lina. Auwe! Seit mir's Dirndlis bekannt, jagt mich der Hund, das ist er schon. Schleiche Zürich hinterm Diener, kommt der Hund und ich muss rennen. Er rennt schon bevor ich sieh, kommt gleich daher, das nur der Vieh. Er rennt schon bevor ich sieh, kommt gleich daher, das nur der Vieh. Ja, wer kommt daher? Der Hund ist nur der Vieh. Aus ist! Er rennt schon bevor ich sieh, kommt gleich daher, das nur der Vieh. Mächte klopfen, mächte losen, und mis Hundsvieh bei der Hosen. Weg dir leider ganzen Haus,
kleiner Rehr beim Fenster raus. Weg die Leute am ganzen Haus und kleiner Rehr beim Fenster raus. Ja, wo hat die der Hund? Bei der Hosen hat er mich. Ja, das ist schlecht. Weg die Leute am ganzen Haus und kleiner Rehr beim Fenster raus. Nix ist morgen mit dem Teufel und auf Lehner auf die Pfeife. Für die Dirndl und bleibt gesund, mitsamt dem Bauern und sein Hund. Für die Dirndl und bleibt gesund, mitsamt dem Bauern und sein Hund. Und, was tust du jetzt noch, oder? Jetzt Pfeife auf Lehner. Was musst du noch? Für die Dirndl und bleibt gesund, mitsamt dem Bauern und sein Hund. Ja, gerade habe ich eine Geschichte zuvor gegeben, aber haben wir gesungen miteinander. Der Wirt bloß sind wir den schuldig. Aber so ein Wirt hat es für einen nicht einfach. Wenn er so verzechte Brüder drin hocken hat und sie aber bei ein paar halbe Bierstunden lang hinhocken und den Wirt schon sounding einfallen. Aber die Bierdämpfer werden für aber weniger. Und da habe ich jetzt eine schöne Geschichte gefunden, die recht gut passt. Der letzte Stammtischbruder. Tag für Tag, Jahr aus, Jahr ein, geht der Franz ins Wirtshaus rein. Er sagt, dass ihm am Stammtisch fällt, wisse warum er daheim bleiben sollte. Am Stammtisch, ja, das ist famos, und da rührt sich allweil was. Da wird noch gescheit politisiert und hört man, was sie sonst da rührt. Mancher redet viel, der andere halt Goschen. Einmal wird die Tische droschen. Anfang ist alles voll, dann werden's weniger, weil die meisten morgen nicht arbeiten. Aber es ist fast jeden Tag, dass der Franz Gläuber nicht heimgemacht. Die meisten haben sich schon verzogen, doch er möchte noch eine halbe haben. Die Wirtin sagt, gib einen Fried und geh halt mit den anderen mit. Nein, eine halbe gibt's mir noch, weil ich auch so einen Druck am Bläschel habe. Die Wirtin sagt, ist gut, okay, aber dann möchte ich in mein Bett gehen. Die halbe Schmatzbretz noch ein, Prost hoch lebe unser Bräu. Dann reden sie, was der Pfarrer predigt hat, was der Bürgermeister auch noch einmal Mercedes fährt, über Fußball reden sie auch und langsam wird das Glas auch. Die Wirtin sagt ganz ohne Groll, so Franz, ich glaube, jetzt haben's bald. Dann nimmt er seinen letzten Schluck und stellt sein Glas wieder zurück und sagt, hey, liebes Annelies, weil heute wieder so schön ist zwar jetzt schon eins vorbei, geht zu, eine schenkst mir noch ein. Sie sagt, Franz, ja muss das sein, komm halt einfach morgen wieder. Nein, Lies, eine schlägt ich noch und dann auch wieder die Erziehung. Gutmütig wird die Wirtin ist, zapft sie ihm noch eine ganz frisch. Er schmatzt und labert grad noch nur, die Wirtin hört gar nicht mehr zu. Innerlich wetzt sie schon die Messer, weil der Schmarrn wird allweil größer. Franz, ich bin doch schon Maid, wenn ich morgen nicht so viel Arbeit heit. Schau her, das Meier ist auch schon auf, doch der Franz, der pfeift bloß drauf. Ihr wollt schon allweil Andeckel zu, da sagt der Franz zu ihr ganz stur. So jung gehen wir nicht mehr zusammen, darum möchte ich auch nur eine halbe haben. Eine ganz schnelle schitte ich mir noch eine, weil wenn ich kann, glaubst du mir's, dann kann ich. Sie sagt, Franz, hey, spinnst du wen? Ich möchte mich endlich niederlegen. Eine, ich versprich dir gewiss, da darfst ins Bett, du Annelies. Die Wirtin stimmt vielleicht da schon gescheit, das wird ja allweil schlechter heut. Auf einmal hat sie eine Idee und sagt, hey Franz, ich kenn die eh. Doch ich will endlich in mein Bett.
sperr's ganz einfach selber zu. Ich stell dir noch ein Kistel Bier und den Stammtisch her zu dir, weil du dein Durst halt eh nicht stößt. Sauf so voll, wie es du grad willst. Haust dir lass zufallen und gehst heim und abbrennen das dann am Morgen. Und so wie es gesagt, so wird's gemacht. Eins sagt zum anderen gute Nacht. Am anderen Tag, da reibt sie Daumen. Wo sie das sehen kann, das kann's fast nicht glauben. Der Franz ist fort und das Kistel auch. Eigentlich kann doch das nicht sein. Da seht sie einen Zettel unter Flaschen liegen und denkt, was steht denn da drin wohl sein. Wie es den Zettel auseinanderholt, lässt's. Ich hab da 6 halbe aus der Kühlung geholt. Wisst, wo mein Heimat ist, drum auf der Leiten stehen 3 Häfen an, siehst es von Weiten. Hängt der weiß Schofel drum auf dem Goden, schaust kleine Heisel hin, das gehört mein Pfoten. Hängt der weiß Schofel das gehört mein Goden, schaust kleine Heisel hin, das gehört mein Pfoten. Sammers im Kindergrab, das ist jetzt wenig, wenn wir alle zusammen am Leben, dann waren wir 10. Haben wir 4 kommen bloß, voll woll's nicht heißen, und eine Kur im Stall, und 2 Gorsen. Haben wir 4 kommen bloß, voll woll's nicht heißen, und eine Kur im Stall, und 2 Gorsen. Erstes wie's Finkel schlacht und Schweibel zwispert, und wie das Plunder guckst und Meisel zwispert. Kinder in Storndal da und jetzt Winkel, weil ich bin umgeschlupft, schon als kleines Pinkel. Kinder in Storndal da und jetzt Winkel, weil ich bin umgeschlupft, schon als kleines Pinkel. Elternlieb und Heimatlieb, das bleibt das heute. Draußen in der Fremd, wenn's bist, zückst dich das Gewäute. Draus bei die fremden Leid, Ruhe hast du keine. Voll schöne Plätze gibt's, haben wir grad eine. Draus bei die fremden Leid, Ruhe hast du keine. Voll schöne Plätze gibt's, haben wir grad eine.
Fettschweiners und Birsch. Das konnt man nicht zwingen, weil er Vater so dirsch. Voll da keine Schüssel, voll Schmalz, nur Lohn, nicht öfter wie dreimal, da hockt es kein Paar. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. Heute schien wieder ein Sonnenschein, ein Hitz. Es war für uns Bauersleid gar nicht viel Nütz. Heute ringet's an Wind und an Schnee. Das tat uns am Bauernstand gerade so weh. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. Heute grad arbeiten, grad schinden und plump. Mein Lieber, das gang man fein neu auf den Mund. Heute grad Ärger, grad Kummer und Krein. Dort hat ein feins Leben, voll gar nimmer gefreut. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. Aber mein Wasserschnalzen, gut Zwiebel und geschmolzen, weil ich's gern mag, mir schmeckt's alle Tag. So, dann kommen wir langsam so zum Schluss vom offiziellen Teil. Aber jetzt singen wir miteinander noch das Lied Fridolin. Aber wir sind ja nicht auf der Flucht. Auch wenn ich jetzt dann für Gott sage, heißt es nicht, dass ich euch rausgehe, sondern könnt ihr noch gern hocken bleiben und Musikanten werden noch das ein oder andere Stückchen nachspielen. Auch das Heimgehen, das sollen wir ein bisschen aussehen. Und bei der dritten Strophe heißt, darf man das Heimgehen nicht vergessen. Und das, wenn wir dann singen, heißt, dass man es, setzt man ein bisschen an, macht man eine Pause. Heimgehen nicht vergessen, weil wir brauchen nicht gleich davor rennen. Und wer den einen singt man da dann ein, der immer für ein Maß Bier schuf. Probieren wir es einmal, um es zusammenbringen. Es ist so halberne Heide, Fridolin. Ins Wirtshaus gehen wir eine Fridolin. Und der Wirt, der lasst uns sagen, halber 12 hat schon geschlagen. Polizeistund ist vorbei, Rosa Behela, Fridolin. Und der Wirt, der lasst uns sagen, halber 12 hat schon geschlagen. Polizeistund ist vorbei, Rosa Behela, Fridolin. Um unsere blauen Hosen, Fridolin, die sind schon längst versoffen, Fridolin. Und die Uhr, die ist versetzt und das Madel ist verwitzt und der Mantel steht im Handel, Rosa Behela, Fridolin.
kommen zwei Gendarmen, Fridolin, die Gewehre unter den Armen, Fridolin, und Vorsicht! Und die wollen uns arrestieren und in Shampoos einführen, 25 Obermessen, das Heimgehen nicht vergessen, Rosa Bela, Fridolin. Und die wollen uns arrestieren und in Shampoos einführen, 25 Obermessen, das Heimgehen nicht vergessen, Rosa Bela, Fridolin. Ja, jetzt kommen wir am Ende von der Veranstaltung an und da möchte ich natürlich von Gott sagen. Und ich darf euch bitten, sagt das Wort von Gott so oft, weil es dann schon sagt, sagt es von Gott, dass das schöne Wort nicht verloren geht. Und da habe ich auch ein schönes Sprichwort, das bringe ich oft und gern von Gott. Das Wort, das kennt fast keiner mehr. Ganz fremd aus die Leute erscheinen. Wenn es einmal zu ihnen gesagt wird, weiß man drauf bald Antwort nicht. Man tut, als war das Wort was Schlechtes. Dabei ist ein Ausdruck ganz was Rechts. Man tut, als ob man sich dafür schämen müsste. Doch ist der Ausdruck sinnvoll und ganz gewiss nicht wirst. Bequem möchte jeder mit der Menge mitschwimmen. Wenn alle was anderes sagen, dann mau doch die Stimme. Die Buchstaberei hat das Wort ergeben, das was für einen anderen ein Geschenk ist zum Leben, das wird dem anderen, weil er Bestätigung zeugt, dass er am richtigen Weg ist, wenn es so bleibt. Ganz schade ist, dass man so selten mehr sagt, in unserer modernen Zeit ist leider nicht mehr gefragt. Am Land herrscht das selten und gar nicht mehr in der Stadt, das ehrliche, herzliche, kraftbildende Wort vergelt's Gott. Ja, und da möchte ich natürlich jetzt von Gott sagen, von Gott natürlich unser Vereinswirt und auch Mitglied in der Remmelfranz fürs Einladen und auch für die gute Zusammenarbeit und Bewirtung der Musikanten von Gott Franz, wird er uns nicht hören, aber von Gott an die Wirtsfamilie Dremmel, dass wir aber unsere Veranstaltungen abhalten können. Von Gott natürlich auch euch, liebe Gäste, fürs Kommen und fürs Zuhören. Denn uns Musikanten hat es ein gewiss gefallen, wenn wir allein unter uns spielen dann. Da haben wir dann bloß einen großen Durst. Und natürlich, wenn es da seid, gefällt es umso besser zum Spielen. Von Gott für euch fürs Kommen und ich wünsche euch dann auch einen guten Heimweg. Und von Gott natürlich auch unsere mitwirkenden Gruppen. Zum einen den Dreigesang, Urbacher Dreigesang vom Landkreis Landshut. Schön, dass ihr dabei seid. Das Hackbrett-Quartett. Schön, dass ihr wieder mitgespielt habt. Die Trachtenkapellen Ringspur Stamm mit der Aushilfe vom Weißheipel Hirs. Und natürlich den Hubertus Berger für seine Mundarbeiterregel. Und jetzt spielt uns dann Trachtenkapellen Ringspur Stamm, spielt uns dann aussehen, aber bleibt so hocken, die Musikanten werden das eine die Stücke schon noch bringen. Und kommende Woche am Mittwoch, am 24. auf die Nacht um 7 findet wieder unser Musikantenstammtisch statt. Auch hier unten in der Jernhall. Bereits jetzt dann schon zum 9. Mal wieder recht eine schöne Veranstaltung. Belanglos können wir da Musikanten zusammen und spielen. Und die Gäste haben wir Freitag zum Zuhören. Und am Freitag, den 26. September, ist im Amtsberg beim Kugelbauer ein gauübergreifendes Musikantentreffen von unserem Oberpfälzer Gauverband und vom Donaugau. Also da haben Oberpfälzer, niederbayerische und auch oberbayerische Musikanten beieinander und werden da beim Kugelbauer auf die Nacht um 7:30 am nächsten Freitag
aufspielen. Ansonsten wünsche ich euch einen guten Nachhauseweg, bleibt so gesund, bis zum nächsten Mal. Musikanten spielt's auf. Thank you.